Ich begrüße dich zu diesem neuen Video. Schön, dass du wieder einschaltest. Hier ist dein Markus aus Alanya. Ich befinde mich gerade in meiner sogenannten Mittagspause und ich will dir einmal ganz kurz zeigen, bevor wir ins Video einsteigen, wie das aktuell aussieht bei mir. Also bleib unbedingt dran. Ja, hier siehst du meine Beine, Füße und das ist unser Pool. Und hier bin ich schon gerade reingesprungen und genieße jetzt die kurze Pause und habe ein paar Gedanken mit euch zu teilen. Und wie ihr es im Hintergrund vielleicht auch hören könnt und auch sehen könnt, es ist so ein bisschen Erdlandschaft dahinter. Und diejenigen, die mir schon länger folgen, die wissen das. Genau gegenüber von uns hier wird eine neue Site gebaut, die ähnlich sein wird wie wir, mit einem Gebäude, mit einem Parkplatz und mit einem Pool. Und da freuen wir uns dann schon auf die neuen Nachbarn, wenn das dann nächstes Jahr zum Einzug kommen wird. Nichtsdestotrotz will ich hier diese wichtigen Punkte nochmal ganz kurz aufnehmen, denn das Thema Auswandern ist für viele präsent und es soll nicht Schwerpunkt sein auf meinem Kanal, aber ich sehe einfach, die Anfrage ist da, die Fragen sind da und vor allen Dingen auch das Interesse und dementsprechend möchte ich einfach mal aus meiner Erfahrung nochmal was dazu sagen. Es gibt einfach verschiedene Punkte, die du unbedingt beachten solltest oder dir zumindest klar sein solltest, ob eine Auswanderung für dich überhaupt in Frage kommen sollte oder eben nicht. Und das ist auch ein erster Punkt, die klaren Beweggründe und vor allen Dingen, welche Folgen es auch haben kann, wenn du auswanderst. Und das nicht nur familiär, persönlich, finanziell oder auch beruflich, sondern eben auch ganzheitlich gesehen, ja, gesundheitlich eventuell auch, weil es gibt ja tatsächlich Menschen, die sagen, wenn ich 2-3 Monate oder 2-3 Wochen im Urlaub war in der Türkei oder in Dubai oder irgendwo in den USA, in Florida und ich habe viel Sonne getankt, dann geht es mir gesundheitlich super, super gut und wenn ich dann wieder nach Deutschland komme, es ist mehr grau, mehr kalt und nass, dann tun mir meine Gelenke wieder weh, dann habe ich mehr Gelenksschmerzen etc. und dann ist das wieder echt nicht cool. Und das sind auch zum Beispiel Gründe, warum dann Menschen gerne auch auswandern wollen. Mehr Sonnenlicht, mehr Wärme, was wiederum aber, das habe ich auch schon in dem einen oder anderen Video gesagt, teilweise, wenn es zu heiß wird, auch teilweise zur Qual sein wird. Vor allen Dingen, wenn du dann nur noch in der Bude rumhockst, weil es draußen einfach zu heiß ist und du tagsüber dann nichts machen kannst. Und deswegen leiden ja sogar auch Menschen teilweise unter Vitamin D-Mangel hier, sind käseblass, weil sie nicht das Haus verlassen im Sommer. Das ist wirklich so. Und das ist mir damals auch schon aufgefallen. Und ich habe mich gefragt, warum sind die denn alle so weiß hier in der Türkei? Also nicht alle, aber viele. Ja, weil die natürlich arbeiten unter klimatischen Bedingungen, ohne richtiges Licht, sondern nur unter Kunstlicht. Und dementsprechend hat man dann auch keine braun gebrannte Hautfarbe. Nichtsdestotrotz, das ist nur ein Grund, beziehungsweise ein Punkt, den du dir auf jeden Fall mal gefühlstechnisch mal überlegen solltest. Also welche Folgen hat das? Ja, vielleicht machst du eine Pro- und Kontraliste, was passiert, wenn du auswanderst, was passiert mit deiner Familie, was passiert mit deinem Umfeld, mit deinen Freunden, beziehungsweise wie ist das Verhältnis dazu und aber auch natürlich finanziell die Folgen. Und das ist nämlich das, was viele auch nicht unbedingt dann beachten oder im Detail auch planen. Und das ist auch ein weiterer wichtiger Punkt, warum du eventuell nicht auswandern solltest, wenn du keine finanziellen Rücklagen hast. Wenn, und das war früher wirklich meine Meinung, wenn die Kacke am Dampfen ist, dann musst du das Land verlassen, egal wie, wohin, egal wie viel Geld du hast, Hauptsache erstmal raus. Das kann natürlich gut sein, das kann aber natürlich, wenn du mit Familie auswandern möchtest, das Land verlassen musst, natürlich dann auch echt uncool werden. Und es gab viele Menschen, die sind damals zu Gesundheitskrisenzeiten ausgewandert, fluchtartig sozusagen, dazu gehören wir auch, wobei viele nach einem Jahr oder nach 1,5 Jahren dann auch einfach wieder zurückgegangen sind, weil es war nur dieser eine Grund. Und im Nachhinein, auch ich persönlich habe mir da Gedanken gemacht, hätte man auch noch nicht unbedingt auswandern müssen, weil man hätte die Schule natürlich dann so weiterlaufen lassen können, wie wir es da so hatten mit Homeschooling. Da hatten wir eine gute Regelung gefunden. Natürlich musste man sich da auch engagieren und einsetzen für die Kids.
Aber das macht man ja auch gerne als Eltern. Ich glaube, da gibst du mir auch recht. Und nichtsdestotrotz war es ja eine Zeit, die uns alle geprägt haben, aber trotzdem alle irgendwie überlebt haben. Vor allen Dingen natürlich, wenn du auch einen guten Mindset hast. Also du solltest auf den Punkt gebracht nur auswandern, wenn du dir klare Vorstellungen gemacht hast, wenn du daraufhin auch gewisse Folgen eventuell absehen kannst. Denn es ist ja klar, hast du zum Beispiel wenig Geld, musst du das Geld im Ausland aufbringen und hast dann irgendwann kein Geld mehr. Und was ist dann? Ja? Und das muss man sich natürlich auch wirklich gründlich überlegen, ob man das dann auch macht mit wenig finanziellen Rücklagen. Und natürlich ist es klar, man kann natürlich auch hier arbeiten gehen. Und man kann auch teilweise auch Euros generieren. Aber natürlich muss man halt gucken, ob das dann auch reicht. Vor allen Dingen je nachdem, wo man auch im Ausland dann lebt. Ein weiterer Punkt, der dir unbedingt klar sein sollte, ist, und du nur auswandern solltest, wenn du, denke ich, meiner Meinung nach, keine Probleme hast, eine andere fremde Sprache zu lernen, beziehungsweise auch mit der jeweiligen Kultur klarkommst. Da mal ein Beispiel, wenn du jetzt ein typisch introvertierter Mensch bist, der nichts lernen will, der mit anderen Menschen nichts zu tun haben will, der die Sprache nicht lernen will, der eventuell mit gewissen Religionen nicht klarkommt, dann hast du zum Beispiel in der Türkei, wenn du Probleme hast mit Kopftuchträgern, wenn du Probleme hast mit Beispiel die Moschee läutet oder sonstiges, dann ist das hier nichts für dich. Ja, dann ist die Türkei einfach nichts für dich. Und es gibt wirklich Menschen, die sind ausgewandert und stellen das später auch erst fest. Es gibt aber auch Menschen, die sagen von vornherein, und das finde ich eigentlich sehr schade, weil oft ist es so, dass diese Menschen noch nicht mal in diesem jeweiligen Land waren und nur schlechte Erfahrungen eventuell in Deutschland gemacht haben mit den Migranten sozusagen, die sich aber im Inland, also in ihrem eigenen Heimatland, in der Regel ganz anders verhalten. So ist es ja klischeehaft mit den Türken. Die Türken in Deutschland sind ja ganz anders als die Einheimischen. Wobei auch hier gibt es natürlich alles Mögliche. Ja, genauso wie in Deutschland es korrekte Türken gibt, korrekte Menschen gibt, gibt es aber auch natürlich hier korrekte Menschen, aber auch andersrum. Ja, es gibt ja von jedem Art von Mensch sozusagen, von jeder Rasse, immer irgendwo schwarze Schafe. Ja? Aber wenn du natürlich von vornherein sagst, nein, ich möchte in kein muslimisches Land oder in kein arabisches Land, weil ich das nicht ab kann, ja, dann musst du dir auf jeden Fall auch nicht die Mühe machen, in so ein Land einzuwandern. Du solltest unter anderem auch nur auswandern bzw. in ein Land dann einwandern, wenn dir bewusst ist, was du für dein Visum, für deinen Aufenthalt auch zu tun hast. Es gibt Menschen, so wie wir früher, es war super einfach, im Internet geschaut, zack, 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 alles easy und wir konnten los und das war's. Aber heutzutage, die Zeiten haben sich geändert und du solltest wirklich im Detail auch wissen, was du zu tun hast, beziehungsweise welche Papiere du für deinen eventuellen Aufenthalt brauchst. Und deswegen für das jeweilige Land solltest du dir das auch bewusst machen. Ein weiterer wichtiger Punkt sind natürlich auch die Kinder. Wenn du Kinder hast, die natürlich komplett unterschiedlicher Meinung sind, die vielleicht zu sehr verwurzelt sind in Deutschland mit dem Freundeskreis, mit dem Familienkreis, Oma, Opa, Tante, Bruder, Onkel etc., dann kann das natürlich auch zu Diskrepanzen führen und auf lange Sicht auch natürlich zu Problemen führen, wenn du die Kinder einfach, die nicht volljährigen Kindern aus dem Leben, aus dem Alltag rausholst und dementsprechend dir vielleicht tagtäglich irgendwas anhören musst, was wiederum Probleme innerhalb der Familie bringen könnte. Dementsprechend ist der Austausch und die Kommunikation mit den Kids extrem, extrem wichtig. Ein wichtiger letzter Punkt meiner Meinung nach für dieses Video, ich möchte es auch nicht zu lange machen, sind natürlich auch, was ist, wenn du wieder zurückwandern möchtest. Aus meiner Erfahrung kann ich nur jedem Einzelnen empfehlen, nicht alles 100% in Deutschland abzumelden bzw. abzuschließen. Das bedeutet, wenn ich jetzt nochmal zurückreisen würde und ich könnte es, dann würde ich erstmal ein halbes Jahr ungefähr alles so stehen und liegen lassen, wie es in Deutschland ist oder war. Das bedeutet, okay, klar, wenn ich eine Miete zu zahlen habe, dann zahle ich die Miete erstmal noch weiter. Wenn ich irgendwelche Verträge noch am Laufen habe, ich zahle das auch erstmal weiter. Wenn es natürlich jetzt irgendein Blödsinnsvertrag ist, dann kannst du das auch natürlich kündigen. Aber wichtige Sachen, wie jetzt zum Beispiel Mietvertrag,
Strom, Energieverträge etc., das würde ich erstmal laufen lassen. In dem Fall natürlich ein Vorteil ist, da du ja dann auch weiterhin Unterstützung, in dem Fall auch Kindergeld eventuell weiter beziehst oder beziehen kannst, ganz rechtlich, voll normal, und dir aber erstmal einen Überblick verschaffen kannst. Weil ganz ehrlich, selbst wenn du 10-mal in dem jeweiligen Land warst und du hast Urlaub gemacht, ist das kein Vergleich und nicht annähernd das Feeling, was ist, wenn du 6 Monate am Stück mal da bist oder 3-4 Monate am Stück. Wer von uns war denn jemals so lange entfernt von Deutschland? Keiner oder die wenigsten. Und dementsprechend, es fallen viele Sachen erst nach 3-4 Monaten auf. So wie wir nach Paraguay sind. Wir wussten nach 2 Monaten schon, dass das für uns nichts ist, haben uns trotzdem alles angeschaut, was akzeptabel wäre oder in Frage kommen würde, war es aber nicht. Und dementsprechend haben wir nach 5 Monaten dann die Reißleine gezogen und sind dann da weg. Und der erste Gedanke war erstmal zurück nach Deutschland. Aber da die Situation nicht das hergegeben hat, wir keine Wohnung, kein Haus etc. mehr hatten, haben wir uns gedacht, okay, wir gehen weiter. Und seitdem sind wir auch in der Türkei. Und dementsprechend ist das ein absoluter Tipp von mir. Ich würde mir eine Rückkehrmöglichkeit ohne Probleme einfach offen halten. Und dann kannst du ja immer noch das Ganze abmelden. Dementsprechend freue ich mich auf deine Meinung, bin auf deine Meinung gespannt. Schreib es mir in die Kommentare. Wenn dir das Video gefallen hat, lass einen Daumen nach oben da und dann freue ich mich schon auf das nächste Video. Gerne kannst du auch ein kostenloses Abo da lassen und check unbedingt die Playlist Türkei 2024 oder auch die anderen Playlists ab und lass mir deine Meinung dazu da. Ich freue mich auch, wenn du den Kanal weiter teilst und der Kanal somit auch natürlich weiter wachsen kann. Wenn du Ideen hast zu irgendwelchen Themen, was dich brennend interessiert, was die Welt wissen muss, egal ob es politisch ist, egal ob es sporttechnisch ist, fitnessmäßig, gesundheitlich, Mindset, Auswandern, Immobilien, Kryptomarkt oder mehr, lass es mich einfach wissen. Ich bin sehr gespannt auf deine Meinung, auf deinen Input. Ich wünsche dir einen wunderschönen Tag, bleib gesund und munter. Dein Markus aus Alanya.